Hallo, Herr Doktor, danke für den Rückruf. Also, ja, wegen die Leberwerte. Ganz schlecht. Ganz schlecht, wegen was, wegen Alkohol, wegen Alkohol. Aha, also, ja, was? Weniger, also weniger trinken, die nächsten 4 Wochen weniger trinken. Also, dass ma schauen, ob's besser wird, oder? Ob's dann besser wird, oder? Ja, oder könnt ma's vielleicht so machen, dass ich jetzt die nächsten 4 Wochen, dass ich jetzt einmal ein bissel mehrer trink, dass ma dann schauen, ob's schlechter wird. Vielleicht, dass ma, hä? Also, das geht nicht. Das geht nicht. Aha. Okay.